Lukas Cordalis lange Haare, so wild sah er früher aus. Wild, wilder, Lukas Cordalis, so habt ihr den Familienvater garantiert noch nie gesehen. Eigentlich trägt der Sänger einen akkuraten Kurzhaarschnitt, doch jetzt ist ein Foto aufgetaucht, auf dem Lukas Cordalis lange Haare trägt. Während Daniela Katzenberger mit Vorliebe aus der Reihe tanzt, spielt Lukas Cordalis stets den adretten Hausmann an ihrer Seite. Neben seiner kultigen Ehefrau mit den XXL-Brüsten wirkt der Sänger fast schon bieder. Von unter Promis weit verbreiteten Schönheits-OPs lässt er lieber die Finger, der Look ist klassisch und die Haare trägt er in einem akkuraten Kurzhaarschnitt. Doch war das wirklich immer so? Nein, auch der Familienpapa hat eine wilde Vergangenheit. Ihr werdet es kaum glauben, früher trug Lukas Cordalis lange Haare. So sieht Lukas Cordalis mit langen Haaren aus. Ist das wirklich Lukas Cordalis in Jung oder doch Tarzan aus dem Dschungel? Als der Schlagersänger in seinem Instagram-Feed dieses Foto von früher zum Besten gab, staunten seine Follower nicht schlecht. Auf der alten Aufnahme aus den 90er Jahren trägt Lukas Cordalis lange Haare, nicht bis zum Kinn, sondern bis zur Brust. Darunter resümiert er treffend: Verdammt lang her, verdammt lang. Aus welchem Jahr genau das Foto stammt, ist nicht bekannt, aber eins ist klar. Der Schlagerstar hat seit den 90er Jahren eine Komplettverwandlung aufs Parkett gelegt. Ob ihn wohl Ehefrau Dani heute wieder erkennen würde? So rockig sah Lukas Cordalis früher aus. Schon die langen Haare verwandeln den sonst so schnicken, jungen Lukas Cordalis in einen ganz neuen Mann. Doch auch einen derart coolen Look wie auf dem Foto hätten wir dem Schlagersänger definitiv nicht zugetraut. Zu seiner rockigen schwarzen Lederweste kombinierte Lukas Cordalis früher massenhaft silberne Ketten und einen auffälligen Ohrring. Heißer geht's kaum. Kein Wunder, dass sich Daniela Katzenberger in diesen sexy Rebellen verknallt hat. Ob mit langen oder kurzen Haaren, hergeben würde die Blondine ihren Lukas Cordalis ohnehin niemals. Welch eine Verwandlung er in den 80er und 90er Jahren hingelegt hat, von kurz zu lang, von blond zu braun, zeigen wir dir hier. Da hat Lukas Cordalis früher in Sachen Haarpracht ja einiges ausprobiert. Kein Wunder, dass er jetzt die Schnauze voll von Veränderung hat. Seinem Signaturlook mit dem akkuraten Kurzhaarschnitt bleibt der Sänger nun bereits seit Jahren treu.